Centinetta, politische Philosophin. Sie waren heute zu Gast beim CAS Tragedy with Impact, um den Teilnehmerinnen und Teilnehmern einen Einblick zu geben in die relevanten heutigen Entwicklungen gesellschaftlicher, politischer, wirtschaftlicher Art. Was ist für Sie eine Kernaussage, die man auch Unternehmern mit auf den Weg geben kann? Ich meine, Sie befassen sich mit Strategie und wollen mit der Strategie Wirkung erzielen. Ich glaube, das Allerwichtigste ist, bevor man eine Strategie definiert, dass man ein Ziel vor Augen hat. Und ich glaube, dass in dieser heutigen Welt, wo wir gerade jetzt in diesen Tagen erleben, dass von Sicherheiten schwinden und wir uns nicht mehr auf stabile Bedingungen global, europäisch einrichten können, dass man in diesen Zeiten wirklich sich gut überlegen muss, worauf kann ich zählen, was habe ich selbst im Griff, was habe ich selbst in der Hand und wie kann ich das, was ich kontrollieren kann, wie kann ich da den Fokus setzen. Und das ist das, was man vielleicht auch als Resilienz oder Agilität bezeichnet, dass man sich nicht allzu sehr im Planen und im Vorausschauen verliert, sondern in erster Linie eine Kontrolle und eine Flexibilität behält. Ich glaube, das ist ein ganz wichtiger Punkt heute in jeglicher Art von Führung. Die gegenwärtige Aktualität ist natürlich enorm geprägt von dieser Ukraine-Krise. Und zwar in einem Maß, dass wir die Pandemie fast schon vergessen haben. Dem ist natürlich überhaupt nicht so. Und wir stellen fest, dass die ganze Welt jetzt die Augen darauf richtet. Was dort passiert, ist tatsächlich in meiner Wahrnehmung nicht nur Aktualität, sondern es zeigt, dass wir uns an einem historischen Wendepunkt befinden. In meiner Wahrnehmung war der letzte Wendepunkt 1989 beim Mauerfall, beim Sieg der Freiheit, des Friedens, der Demokratie, der Offenheit, über die Unfreiheit, die Diktatur, die Gleichheit und natürlich auch über den Krieg. All das kehrt jetzt zurück in einer Phase, wo wir eigentlich davon ausgegangen waren, wir hätten das überwunden. Und damit stehen wir in einem Moment, und vor allem wenn wir es vergleichen mit dem, was in der Politik und in der Wirtschaft passiert, stehen wir an einem Moment des Werteparadoxes. Die Politik muss dorthin zurück, wo sie einmal war, wo sie eigentlich nicht mehr gerne hin will im Westen, nämlich zur puren, reinen Machtpolitik, währenddessen die Wirtschaft auf eine unglaubliche Weise nach vorne schaut und schauen muss. Und letztlich jene Werte, die wir hochgehalten haben in den letzten Jahrzehnten, sprich mehr Gleichheit, mehr Umweltschutz, ein gesellschaftsverantwortungsbewussteres Gebaren der Wirtschaft, das alles ist im Moment in Verwirklichung begriffen. Das heißt, wir sehen in einer totalen paradoxen Situation zwischen dem Weg der Politik zurück und dem Weg der Wirtschaft nach vorne.